Unsere Leute macht bei uns Rast. Wir haften heute Nacht einen Gast. Wir unterrichten uns munter. Da kommt von Himmel ein Engel herunter. Der sagt, ein Wunder ist uns geschehen. Wir sollen schnell zum Stall hingehen. Wir sind doch nur zwei arme Leute. Die suchten ein Bett für die Nacht heute. Meine Verlobte hat ihr Kind zur Welt gebracht. Schaut nur, wie es sich freut und lacht. Gekommen sind wir gern. Denn wer zu ergewiesen hat, uns der Stern. Dies so wund war diese Nacht. Gerade als Gott selbst sie gemacht. Ein Engel sprach, er kam in unsere Welt. Die Geburt des Heilands hat die Nacht erhält. Was wir hier sehen, können wir nur glaubend verstehen. Da ist wieder ein Engel. Schaut, was hat das zu bedeuten, gute Frau. Geht gut. Nein, das ist wieder ein Engel.